Gelesen aus 365 mal R von Wilhelm Busch 16. Juni Die Liebe bläht sich nicht. 1. Korinther 13, Vers 4 Wie drastisch trifft hier das Bibelwort unser natürliches Wesen. Wir haben eine abscheuliche Art, uns aufzublasen wie, nun ja, ein Ochsenfrosch. Ich war dabei, wie zwei Ehepaare sich von ihren Ferienreisen erzählten. Wir waren in Norwegen. Sofort kam die Antwort. Und wir in Ägypten. In Norwegen ist das Wetter sehr unbeständig. Als Kinder kannten wir ein Gedichtchen, in dem ein kleines Mädchen prallt. Ätsch, wir haben Besuch gekriegt. Von wem denn? Das sag ich nicht. Von meiner Tante Haberstroh. Die wohnt ganz weit, ich weiß nicht wo. Die hat ein Kleid von Seite an, mit Fransen dran. Ein Halsband von Genile und eine Sandband-Tille. So sind wir. Wir machen in unserem Leben gern Schaufenster, durch die die anderen unsere Großartigkeit bewundern können. Wir wollen immer über den anderen hinaufkommen. Der junge Mensch rühmt sich seiner Kraft. Und die Alpen prahlen mit ihren vielen Leiden. Die Liebe bläht sich nicht. Ehe wir eine solche göttliche Liebe lernen, muss eine große innere Verwandlung in uns vorgehen. Es muss uns aufgedeckt werden, dass unser Großsein wollen vor Gott Sünde ist. Wenn dann der Heilige Geist in uns Wohnung nimmt, dann verstehen wir das Paulus-Wort. Einer achtet den anderen höher als sich selbst. Als ein gesegneter Christ begraben wurde, sagte jemand an seinem Grabe, es war lieblich in seiner Gegenwart, denn er wollte nie über die anderen hinauf, sondern immer unter die anderen hinunter. Herr, vernichte unsere verkehrte, aufgeblasene Art. Amen. Ich kann dir deinen Weg zum ewigen Leben gerne zeigen, aber klingeln musst du schon selbst. Jesus wartet auf dich. Sprich mit ihm im Gebet und lade Jesus in dein Leben ein. Du wirst sehen, er wird dir antworten. Jesus Christus, segne dich!